llega dulce y angelical hasta quemarte bajo la piel. Luna Manzanares, Jazz-Chanteuse, geboren in Havanna und jetzt Carmen La Cubana im ersten Musical aus Kuba. Und wie Havanna heißt schließlich ihr Lied La Habanera, der Gassenhauer des Opernrepertoires, für das Musical scharf gewürzt mit Salsa und Merengue. Wir sind, nein, nicht in Spanien, sondern im Kuba von 1958, am Vorabend der Revolution. Carmen entzückt alle Rebellen. Nur Fidel und Che sucht man vergeblich auf der Bühne. Die Melange von klassischer Oper, Salsa, Mambo, Rumba und Cha-Cha-Cha ist ganz nach Gusto dieser Carmen. Interessant und neu daran ist, dass wir hier eine komplett kubanische Carmen haben. Natürlich, ein großes Wagnis ist es auch. Und zwar klar, das endet entweder in etwas Genialem oder in einem Desaster. Eigentlich ist die Carmen ja eine klassische Opernfigur, deren Eigenschaften klar vorgegeben, definiert und umrissen sind. Und diese Figur wurde, soweit ich weiß, noch nie zuvor in einen solchen Kontext gestellt. Dabei wurde keine Oper häufiger adaptiert als Georges Bizets Carmen mit der tragisch-stolzen Titelheldin, zerrissen von quälender Liebe zu zwei Männern. Die Idee, das zeitlose Musikdrama in verrissene Militärposten, Bars und Tanzclubs des vorrevolutionären Kuba zu verlegen, hatte der britische Regisseur Christopher Renshaw. Für mich geht es hier vor allem darum, einer ganz anderen Kultur zu begegnen. In diesen beunruhigenden Zeiten so ein tolles kubanisches Ensemble zu haben, in einem Land, das wirklich viele Probleme zu bewältigen hatte und hat. Hier so ein Lebensgefühl auf die Bühne zu bringen, ein Musical zu machen, das wie ein Botschafter für dieses wundervolle Land agiert, faszinierend. Nie kamen so viele Besucher nach Kuba. Die Verhältnisse in dem sozialistischen Land ändern sich langsam, aber unaufhaltsam. Gerade hat sich Kuba eine neue Verfassung gegönnt. Es gibt vorsichtige Schritte zu mehr Selbstverantwortung der Bürger in Richtung Demokratie. So sieht es auch der Dramatiker Jorge Mendoza, der für Carmen La Cubana das Libretto schrieb. Wir wollten zu keinem Zeitpunkt eine Carmen, die sich offen politisch äußert. Aber auf die eine oder andere Art ist die Politik in Kuba immer präsent. Ich habe beim Schreiben versucht, mir vorzustellen, wie eine kubanische Frau, entschlossen und selbstbewusst wie Carmen, mit den Schwierigkeiten dieses Wandlungsprozesses umgehen und wie sie sich selbst neu erfinden könnte. Zeitzeugin zu sein, Heroine des aktuellen gesellschaftlichen Umbruchs, das ist vielleicht ein bisschen viel verlangt von der Opernfigur Carmen. Ist sie revolutionär? Oder doch nur berechnende Verführerin, ein Bad Girl, das in einer gnadenlosen Macho-Welt überleben will? In unserer Version der Carmen, die ja auf einem Broadway-Musical basiert und nicht auf der ursprünglichen Oper, ist sie eher eine Frau, die ihre Möglichkeiten, ihre physischen Attribute nutzt, um zu erreichen, was sie erreichen will. Und die damit auch ein bisschen ihre Schwächen versteckt, das, was irgendwie immer offen bleibt in ihrem Leben. Luna Manzanares ist in Kuba ein Star. Sie sang auch schon bei Fidel Castros Begräbnis. Und jetzt gibt sie den Fotografenzucker, umgeben von Havannas brüchiger Grandezza. Wenn diese Carmen Kuba und seine vibrierende Energie repräsentieren soll, Liebe, Salsa, Revolution, muss man sich über die Zukunft womöglich keine Sorgen machen. Kuba ist in meinen Augen eine Art soziales Experiment, das noch keinesfalls zu Ende ist und von dem wir nicht genau wissen, wie es enden wird. Aber ich glaube, es wird entscheidend sein, in diesem Kuba einen Platz zu finden, wo die individuelle Freiheit und das Bestreben jedes Einzelnen eine starke Stimme hat. Kuba in diesem Sommer. Es war schon mehr Aufbruchsstimmung. Der Alltag, wenn unter den Arkaden von Havanna Centro nicht gerade Carmen singt, eher prosaisch. Das Motto,
weitermachen und warten auf eine Zukunft, die noch keine Konturen hat. Auf der Musicalbühne endet das Drama, wie es enden muss, aber selten hatte Carmens Verabredung mit dem Schicksal so viel Feuer. Kubanische Musiker setzen Bizets Originalpartitur unter Dampf, verwandeln sie in fließenden, brodelnden Rhythmus. Carmen und Kuba, para siempre.